Liebe Geschwister im Islam, wir loben Allah subhanahu wa ta'ala, dass er uns die Ehre gegeben hat, in dieser Zeit die Religion verteidigen zu dürfen. Möge Allah, der Allmächtige, uns Ikhlas, Aufrichtigkeit in dieser Sache geben. Liebe Brüder und Schwestern, wir sind inshallah die Geschichte von Europa mit am Schreiben und ich will euch etwas ans Herz legen, was ganz wichtig ist. Ihr müsst wissen, dass wir bekämpft werden. Man hat versucht, uns die Moscheen wegzunehmen. Ja, und das hat man fast geschafft. In ganz Hessen können wir kaum noch Vorträge machen, in Nordrhein-Westfalen. Überall ist man von Moschee zu Moschee gegangen. Man ist zu verschiedenen Hallen gegangen und so weiter. Aber ihr müsst wissen, immer wenn eine Tür zugemacht wird, macht Allah eine andere, bessere Tür auf. Und daran müssen wir fest glauben. Und ihr seid diese Tür, inshallah. Denn was wir brauchen ist, wir brauchen Zehntausende, ich habe letztes Mal 100.000 gesagt, so viele Städte gibt es, glaube ich, in Deutschland gar nicht. Also deswegen sage ich 10.000 Dauerzentren. Und wo ist das Dauerzentrum? Das Dauerzentrum ist bei dir zu Hause im Wohnzimmer. Denn man kann nicht die ganzen Wohnzimmer kontrollieren. Was ihr tun müsst, es kann sein, dass man uns eine Falle stellen will, dass man irgendwann etwas Schlimmes über uns erzählt. Das ist immer so passiert. Vielleicht kann es auch sein, dass man uns umbringt. Das kann alles passieren. Wir haben kein Vertrauen in irgendjemanden, ja, von diesen ganzen Leuten. Und deswegen, was ihr tun müsst, ist, ihr müsst die ganzen Vorträge runterladen. Ja, ich habe auf der Internetseite so viele Vorträge. Und es ist auch traurig, oft kommen Leute, stellen uns Fragen, wir haben schon lange Videos über diese Themen gemacht. Ladet diese Vorträge runter und macht bei euch in der Wohnung mit 10, 20 Brüdern oder Schwestern, ja, die Schwestern machen eine Sitzung, die Brüder, einmal pro Woche eine Sitzung. Macht einmal pro Woche eine Sitzung, wo ihr euch beispielsweise ein Video von mir anguckt, ja, und das danach euch darüber unterhaltet. Das ist ganz wichtig. Ihr müsst selbstständig werden. Die Moscheen sind alle untersucht, sind alle unter Beobachtung und man hat überall seine Finger drin, sodass man dort keine Aktivitäten machen kann. Ihr habt es selber gemerkt, dass die Aktivitäten, die mit Dauer zu tun haben, in den Moscheen immer gestoppt werden. So macht eure Häuser zu Dauerzentren. Macht eure Häuser zu Dauerzentren und trefft euch einmal die Woche, macht ein Essen und ihr bringt Nicht-Muslime jedes Mal mit und ihr werdet sehen, wenn ihr das macht, werden so viele Menschen zum Islam kommen. Das heißt, eure Aufgabe ist, ihr habt eine Wohnung. In der Wohnung habt ihr einen Fernseher beispielsweise oder einen Bildschirm. Dann schaut ihr euch jede Woche einen Vortrag an. Ihr ladet Brüder und Schwestern ein. Ja, oder natürlich Brüder und Schwestern getrennt, das ist ja klar. Ja, in der Wohnung. Zum Beispiel die Schwestern haben einen Tag, die Brüder haben einen Tag. So, und dann bringt man immer neue Leute mit. Arbeitskollegen oder von der Arbeit oder aus der Schule. Und jedes Mal versucht man etwas zu machen. Und ihr werdet sehen, es ist eine ganz effektive Methode. Ihr müsst euch bewegen. Es gibt nichts Gutes, außer man tut es, dieses Sprichwort. Das hat viel Wahres an sich. Ihr müsst Gas geben. Wir können nur produzieren, die Sachen geben, aber ihr müsst selber produzieren. Ihr müsst vom Konsumenten zum Produzenten werden. Was meint ihr, was das effektiv ist, wenn ihr was zu essen macht? Ihr geht auf die Seite pierrevogel.de beispielsweise. Ihr könnt auch die Aufkleber nehmen, bei euch an die Tür hängen. Ja? Kauft die Aufkleber, hängt die bei euch an die Tür, damit unterstützt ihr unsere, damit wir weitermachen können. Hängt die bei euch an den Briefkasten, ans Auto, was auch immer, überall. Es muss immer weitergehen. Ja? Und stellt euch mal vor, wie effektiv das ist. Ihr macht ein Essen, jedes Mal bringt ihr neue Nicht-Muslime mit. Das ist die Dauer, mit der wir angefangen haben. Dann der erste, mein richtiger Lehrer, ein Marokkaner, Sadiq, ja, mit dem, wir sind immer zu irgendwelchen Wohnungen gegangen, in den Wohnungen gab es Essen, hat einer Essen vorbereitet, hat uns eingeladen und dann wurde eine Rede gehalten und so weiter. Und ihr macht das einfach mit den Videos, ihr schaut euch das an, ladet die ganzen Videos runter und danach diskutiert ihr darüber. Und da habt ihr eine super effektive Methode, dass ihr immer wieder zusammenkommt, euch immer wieder gegenseitig erinnert und das kann keiner stoppen so leicht. Vielleicht in 10 Jahren oder so, aber noch ist es nicht so weit. Uns kann man jetzt, sagen wir mal, nicht stoppen, aber man kann auf jeden Fall uns einen Strich durch die Rechnung machen. Aber jetzt machen wir einen Strich durch die Rechnung. Ihr müsst uns dabei helfen. Das heißt, jetzt ist Taktik, Plan A war Hallen, Plan B war Moscheen, Plan C ist die Straße, jetzt kommt noch Plan D und das ist bei euch in der Wohnung. Überall. Stellt euch vor, wir haben in Deutschland, in jeder Stadt, 5, 6, 7, 8, 9, 10 solche Wohnungen, wo sich Brüder und Schwestern treffen.
Also in einer Wohnung Schwestern, in einer Wohnung Brüder. Das ist die Methode, das müsst ihr tun. Ihr müsst euch bewegen, ihr müsst was tun. Deswegen, Brüder und Schwestern, macht heute, wenn ihr diese Botschaft hört, macht Dua. Und ich mache Dua zu Allah. Oh Allah, mache, dass 5000 solche Wohnungen in Deutschland entstehen. Amen. Und noch mehr. Amen.